Herzlich willkommen zu einem neuen Video von uns. Wir sind auf dem Weg nach Freiburg in Sachsen-Anhalt. Freiburg liegt hübsch zwischen Weinbergen an der Unstrut. Die Stadt blickt auf eine 800-jährige Geschichte zurück, die eng mit der Weinerzeugung verbunden ist. Die Geschichte der Stadt beginnt mit dem Bau der neuen Burg im 11. Jahrhundert. Freiburg hat auch eine mehr als 1000-jährige Geschichte des Weinbaus, ist seit Dezember 1989 auch staatlich anerkannter Erholungsort und darf sich zudem Jahn- und Weinstadt nennen, da Friedrich Ludwig Jahn, vielen vielleicht bekannt als Turnvater Jahn, in Freiburg gestorben ist. Freiburg, Unstrut, das möchte ich hier noch einmal kurz betonen, bitte nicht verwechseln mit Freiburg im Breisgau. Vom Wohnmobilstellplatz aus, den wir euch später noch vorstellen werden, ist die Altstadt von Freiburg gut und fußläufig erreichbar. In der Stadt kann man sich einige Sehenswürdigkeiten ansehen, zum Beispiel die Ehrenturnhalle von Turnvater Jahn und ein Museum über ihn. Außerdem die kleine Schwester des Naumburger Doms, die Kirche St. Marien. Auch die 1200 Meter lange Freiburger Stadtmauer ist gut erhalten. Sehenswert und toll gelegen ist der herzogliche Weinberg mit Blick zur neuen Burg. Einmal im Jahr gibt es übrigens in der Stadt ein großes Winzerfest mit Straßenumzug und Wahl der regionalen Weinkönigin. Hoch über Freiburg sehen wir das Schloss Neuenburg. Beim Schloss Neuenburg handelt es sich um die größte und eine der ältesten und wichtigsten Burgen der Landgrafen von Thüringen, mit Bauanfängen im 11. Jahrhundert. Man kann dort mit dem Auto hochfahren oder natürlich auch laufen und dann oben auf dem Schloss Museum und Ausstellung besichtigen. Von oben hat man natürlich auch einen tollen Blick über Freiburg und die Unstrut. Das ist der Dicke Wilhelm. Ursprünglich besaß die Burg 3 solche mittelalterlichen Rundtürme und nur der Dicke Wilhelm ist aber noch erhalten. Wenn man zwischen Freiburg und Naumburg den Rad- und Wanderweg links an der Unstrut benutzt, gibt es interessante Dinge zu sehen. Eine wichtige Sehenswürdigkeit ist der Weinberg von Max Klinger. Auf dem Weinberg befindet sich eine Klinger-Gedenkstätte mit dem Grabmal und einer Plastik Klingers. Sein restauriertes Landhaus ist von April bis Oktober als Außenstelle des Museums Naumburg geöffnet. Auf der Strecke laden auch mehrere Straußenwirtschaften zur Einkehr ein
und dort könnt ihr regionalen Wein probieren. Dann das Highlight: in Steinmauern an den Weinbergen gehauene Bilder. Die Geschichte dahinter: Hofjuwelier Johann Christian Steinauer aus Naumburg hatte eine ausgefallene Idee. Im Jahr 1722, dem 10-jährigen Regentenjubiläum des Herzogs Christian von Sachsen-Weißenfels, ließ er in seinem Weinberg nahe der Ortschaft Groß-Jena ein in Deutschland einzigartiges Denkmal errichten, nämlich das Steinerne Festbuch, ein 200 Meter langes Relief aus 12 Bildern. Es zeigt Szenen aus dem Alten Testament, die die Arbeit im Weinberg, den Weingenuss und auch dessen Folgen zeigen und natürlich dem Herzog huldigen. Und nach dem wunderbaren steinernen Bilderbuch kommen wir nun nochmal zu der Stelle im Blütengrund, wo der Campingplatz liegt, den wir euch im Naumburg-Video vorgestellt haben. Aber ganz wichtig, hier am Blütengrund mündet die Unstrut in die Saale. Auf der Suche nach einem schönen Restaurant fanden wir über Google das Restaurant 51 Grad und wurden überrascht. Das besondere Ambiente dieses Restaurants hätten wir so nicht in Freiburg erwartet. Wir bestellten was Leckeres von der Abendkarte und bekamen einen der besten Flammkuchen seit langem. Sehr, sehr lecker. Darüber hinaus bietet das Restaurant 51 Grad eine gute und umfangreiche Weinkarte mit Weinen von regionalen Winzern. Ein freundlicher Service machte diesen Abend für uns zu etwas ganz Besonderem. Unser Tipp aber: unbedingt reservieren, wenn ihr das Restaurant 51 Grad besuchen möchtet. Wir haben in Freiburg auf dem Wohnmobilstellplatz Schleusenblick gestanden. Es ist ein gebührenpflichtiger Stellplatz für 8 Mobile am Ortsrand von Freiburg. Der Stellplatz liegt an einer Gaststätte. Der Untergrund ist mit Rasengitter versehen, das Zentrum bequem zu Fuß erreichbar. Am Platz Stellplatzreservierung, Hunde sind erlaubt, Grillen ist erlaubt. In der Nähe der mittelalterliche Ortskern, die Rotkäppchen Sektkellerei für eine Besichtigung zum Beispiel und der Preis pro Nacht 20 Euro. Hinzu kommt noch die Kurtaxe pro erwachsener Person von 2 Euro. Bezahlt wird beim Betreiber Strom, Wasser, Entsorgung Grauwasser, Chemie-WC, WC und Dusche sind im Übernachtungspreis enthalten. Auf dem Platz kann es unter Umständen mal etwas eng werden, also dann vorsichtig rangieren. Nun wollten wir uns noch etwas die Umgebung von Freiburg ansehen und fuhren in Richtung Laucha an der Unstrut entlang, vorbei an Weinbergen mit ihren für die Gegend typischen Weinbergshäuschen. In Laucha wendeten wir und fuhren wieder zurück in Richtung Freiburg. In der Nähe von Freiburg in Zeuchfeld haben wir dann über Landvergnügen noch einen Besuch bei einem kleinen Winzer gemacht und dort eine Nacht gestanden. Winzer Raik Mo hat uns bei dieser Gelegenheit gleich etwas über den Wein und die Region erzählt. Und natürlich haben wir auch den Wein dort probiert. Mein Name ist Raik Mo, ich bin Besitzer des Weindomizils hier an Saale und Unstrut in der kleinen Ortschaft Freiburg. Wir sind eines der kleinsten Weinanbaugebiete hier in Deutschland und ich bin der kleinste Erzeuger hier in unserem Gebiet. Ich mache den Wein im Nebenerwerb. Die Idee, die dahinter steht: ich will meinen eigenen Weinkonsum decken und die Weine sollen jung, frisch und spritzig sein. Auf der anderen Seite finde ich es immer sehr interessant, wenn Gäste zu mir kommen, ich sie begrüßen kann, ihnen noch ein wenig über das Gebiet, über die Gegend erzähle und sie dann vielleicht nach Hause fahren und ihren Bekannten und Freunden das weiter erzählen, wie schön es eigentlich hier so an Saale und Unstrut sein kann. Kommen Sie doch einfach zu uns hier in das Gebiet. Ob Sie zu mir kommen oder zu Kollegen, ist mir egal. Hauptsache, Sie kommen mal vorbei und tun unsere Gegend hier erforschen und entdecken.
So, nun kommt endlich auch mal wieder eine Reisekarte, in der stellen wir euch das Gebiet vor. Saale-Unstrut, ihr müsst es euch vorstellen, es liegt westlich der Autobahn A9 und wir beginnen gleich mit einem unserer Ziele, nämlich den Besuch bei der Winzerbar. Manuel Flechtner und seiner Partnerin, unbedingt solltet ihr das machen. Dann das Sonnenobservatorium in Goseck. Ein ganz wichtiger Punkt, also auch sehr, sehr eindrucksvoll. Dann die Stadt Freiburg mit ihren Weinbergen und dem Schloss Neuenburg. Und dann geht es weiter, ja, nochmal zu einem anderen Winzer, nämlich zu Raik Mo. Und den habt ihr in diesem Video gesehen. Ganz, ganz interessant auch die Arche Nebra. Erst einmal der futuristische Bau und natürlich die fantastische, sensationelle Himmelsscheibe. Ganz am äußeren Rand unserer Karte, da haben wir einen Ausflug hingemacht, Kloster Memleben. Sehr, sehr sehenswert und würden wir euch auch empfehlen. Ein sehr schöner Stellplatz, den fanden wir in Saaleck. Da haben wir auch eine ganze Weile zugebracht, um eine Saaleschleife zu sehen und hier einen wunderschönen Ausblick zu genießen. Und dann ist es von dort aus auch nicht weit nach Bad Kösen, um zum Beispiel dieses riesige Gradierwerk sich anzuschauen und die fantastische Luft zu erleben. Der absolute Höhepunkt aber war natürlich der Besuch des Domes von Naumburg. So, wenn ihr die ganzen Videos sehen möchtet, dann würden wir euch empfehlen, die Playlist Sachsen-Anhalt zu besuchen hier bei YouTube. Und wer gerne klicken möchte hier oder auf diesen QR-Code gehen möchte, der kann das gerne tun. Sonst auch oben rechts der Link zu unserer Website oder auch nochmal zur Playlist. Herzlichen Dank für euren Besuch auf unserem Kanal und wenn euch das Video gefallen hat, würden wir uns über ein Däumchen nach oben freuen. Wenn ihr Fragen habt, könnt ihr sie gerne und jederzeit stellen. Also, bis dann. Liebe Grüße auch von Silvia und bis zum nächsten Video.